Einen wunderschönen guten Morgen. Heute ist der 1. Mai. Nein, wir sind nicht baumgeschädigt. Wir waren gestern. Elmar, was ist mit dir los? Du kannst ruhig mal in die Kamera schauen. Ja. Das ist Outtake. Hallo, ich bin der Manuel Schad von SWD Sports. Heute sind wir in... Noch mich nicht. Das ist völlig aufgeregt. Also wir sind Euskirchen, Eusenheim heißt das, glaube ich. Euenheim. Auf MX Cup. MX Cup. Das ist nicht nur jetzt so, das ist immer so bei ihm. MX Cup, und da fahren halt Einspurfahrzeuge, dann fahren die zweispurigen Seitenwägen und auch Quads. Das ist ein Motocrosslauf, das ist überhaupt nicht unsere Disziplin. Wir probieren es jetzt einfach mal. Wir haben extra Licht und Nummernschild dran gelassen, damit auch jeder weiß, dass wir da gar nicht her können. Und was man nicht probiert, kann man nicht kennen. Ne? Sind wir schon Motocross reingefahren? Nein. Nach dem letzten Training Motocross war der Elmar schon mal im Krankenhaus gelegen und dann bin ich Bramberg gefahren, und Bramberg war abartig für mich. Die Strecke hier, die sieht eigentlich schön aus, aber das kann ich euch nachher sagen. Ja, ist so, ne? Ja, schauen wir mal. Also ich bin mal gespannt. Wir machen Aufnahmen, mal schauen, ob sie mir die Kamera wegnehmen. Vom Helm musste ich erst mal alles wieder runterkratzen. Also keinen Aufkleber mehr dran. Die wollten mich nämlich eigentlich gar nicht fahren lassen, ne? Das ist immer das gleiche Spiel. Jo, Reifen sind wir gut ausgestattet. Den Mefo hier, ja, der nimmt sogar Holz mit, wenn der Feuerschirm muss. Dann den haben wir ja gewechselt nach unserem Ausfall in Dachsbach. Und vorne waren wir zu faul zu montieren. Deswegen muss der Elmar sich da ein bisschen dick auf den Dank machen. Aber das sollte ja kein Problem sein, wenn ich so das Profil anschaue. Meinst du, ist das ein Problem? Spann mal an. Kannst du wieder aufhören, das T-Shirt ist schon geplatzt. Also gucken wir mal. Bis dann. Servus! Aber dann wer führt voraus? Hoffen wir mal, ne? Ja. Was machst du? Du gibst alles, oder? Ja. Bist du schon mal so im Stadtgarten hingeblieben? Nee, noch nicht. Ja, hoffentlich wird es heute nicht das erste Mal. Ja. Also ich würde es mir zutrauen. Ja. 21. Frank Robert aus Ranken. Und wenn er nicht frisst, schimpft er. Nicht schimpfen. Wenn du so guckst, winkt dir vielleicht keiner zu, ne? So, Benzin ist offen.
Hey. Gucken! Was denn? Ja, hat sich das gedreht. Ja. Alles gut. Sind wir die Kuppel? Ja, nicht von links nach rechts. Wie du extra rüber, da ist dann überfallen. Ja. Man muss von innen nach außen ziehen, ohne zu ziehen. Ich hab da nichts. Ja, du hast nichts gesehen, genau. Der ist doch da rumgedreht. Kommt drauf. Eine noch, dann fahren wir raus. Komm. So, immer, wie war's? Scheiße. Warum? Anschlag. So, okay, jetzt habe ich bei Johannes, jetzt habe ich ein kurzes Interview für dich. Das schneidest du mit rein und dann machen wir das Outro und ich mache noch Schadensanalyse. Ich bin gar nicht vorbereitet. Musst du auch nicht, ich stelle die Fragen. Dein Schatzi muss mit her, das ist sonst so blöd, ne? Du musst solidarisch Ja. jetzt mitmachen. Genau. Einer muss ja fahren. Und diese Werbung für Hochwaldstrudel. Genau. Oder soll ich lieber keiner Bier in die Hand nehmen? Das macht unseren Sport auch wieder kaputt, ne? Unseriös. So, mit was seid ihr unterwegs? Hier, VMC, KTM, 660. Wie lange macht ihr den Sport schon? 7 Jahre. 7 Jahre. Mit was habt ihr angefangen? BSU Zabel. BSU Zabel, was ist das für ein Motor gewesen? Einzylinder, Zweitakt, 700 Kubik. Okay. Und wie seid ihr zu dem Sport gekommen? Ich habe irgendwann mal mit so einem Fahrer eingetrunken. So, jetzt haben wir. Wie seid ihr zu dem Sport gekommen?
Ich habe irgendwann mit einem Fahrer von so einem Gespann eingetrunken und dann hat er gesagt, du fährst mal mit mir, und weil ich ja ein bisschen betrunken war, habe ich gesagt, ja, kein Problem. Ja, und am nächsten Tag habe ich das dann auch gemacht und dann habe ich erstmal ein paar Jahre lang bereut. Und dann waren wir Weltmeisterschaft gucken in Straßbessenbach, ein paar Jahre später, und dann habe ich gesagt, er ist Gespannfahrer auf der Straße halt, also auch schon immer gewesen. Und dann habe ich gesagt, das ist eigentlich nicht mehr wie logisch, wenn wir das auch machen. Also Überzeugungsarbeit musstest du nicht groß leisten, Doch. du bist schon auf dem Motorrad gefahren, oder? Komm, jetzt gibt's Straße, aber nur Straße. Nur Straße. Vorher. Wie viele Events habt ihr so im Jahr zu fahren? Wir fahren beim DRMCV, aber auch nicht alle Rennen, und wir fahren so 5, 7, Ach, wie es läuft. genau, Wie es wie passt. wir Lust haben. Voll cool. Ja. Wie ist das so ein Aufwand, so ein Motorrad zu erhalten? Null. Selbstläufer, eine Saison am Stück, nichts machen, nichts, alles gut, könnt ihr euch ruhig ranwagen. Genau das Gegenteil ist der Fall. Ja. Aber er möchte nicht darüber sprechen. Würde ich auch nicht, bei uns ist auch laufend was kaputt. Aber die Belastung ist einfach auch doppelt so groß, ne? Muss man einfach sagen. Ne? Das Aggregat hält es gut, auch wenn es aus Österreich kommt. Für österreichische Verhältnisse. Ja. Das ist gut. Du kriegst bestimmt ein Like von Marikofen. Und was steht als nächstes an für euch zwei? Als nächstes eigentlich DRMCV Westkirchen. Genau, Pfingsten. Montag. Habt ihr mal zusammengerechnet, wie viele Kilometer im Jahr fahrt? Was, auf dem Ding oder zu den Rennen? Zu den Rennen? Zu den Rennen. Nee, Immer aber so wir gut sind, 200 eine Richtung. ja, also wir fahren nicht in ganz Deutschland rum. So bekloppt sind wir dann doch nicht. Wir haben das Glück, dass der DRMCV relativ nah bei uns die Strecken hat, und dann hält sich das im Rahmen. Ist machbar, finanziell. Irgendwas Richtung Bayern habt ihr nicht vor. Dann sehen wir uns Da so ist schnell doch nichts mehr. nix. Da ist nichts. Nee, oder? Ja. Klar, bei uns wird gefahren, wir haben auch eine gute Strecke, Ja. MMC Schweinfurt. Ja, aber keine Rennen, oder? Ja, doch, das ist immer mal was. Also jetzt so Gespannrennen machen wir nichts mehr so viel, Siehst weil du, ja das mit ist den, die Sache. mit den Quarz so viel passiert ist. Ne? Die wollen immer mitfahren. Ne? Und die sind übel. Ne? Kannst du nicht, musst du getrennt. Ja, die Quarz sind einfach krank. Ne? Du kannst die halt nicht Ja, zusammen machen, die wissen so ein Gespann nicht einzuschätzen. Die wissen Oder nicht, dass du umgekehrt. in der Rechtskurve, dass der Beifahrer sich rauslehnen muss, und es ist einfach, die fahren eine ganz andere Linie. Glaube ich, nicht so gut vereinbar. Ne? Dann danke ich euch, ich fange mit der Dame an, Klar. dass wir uns kennengelernt haben. Vielleicht Das sieht mal man sich mal machen. nochmal. Meistens klappt es ja zweimal. Ja, wäre cool, ne? Also ich gebe mir Mühe. Ich gebe mir Mühe. Und mir. Dankeschön. Jungs, schaut her, da unten gehört ein Lager rein. Und das hat sich verabschiedet. Daher mal beim Überholen immer die Kette drüber geworfen. Weil die ist normalerweise gespannt. Das ist ja Schwingendrehpunkt, ist Kettendrehpunkt. Ergo bedeutet das, dass es für uns aus ist. Was geil ist, dass ich heim zu meiner Frau kann. Mutti darf ich nicht sagen, dass ich heim zu meiner Frau kann und kann heute Abend noch kuscheln. Und du? Ja. Versteckst du dich im Auto? Ja, ich verstecke mich. 3 Tage noch. So eine Scheiße. Mann, ey. Aber wieso ist denn der Ring so breit da unten? Ist das ja dicht drin? Nee. Nein, das ist rausgegangen. Der ist wahrscheinlich gesprungen. Das ist der Plastikring und der andere Ring ist, den hat es wahrscheinlich zerritzt. Und bevor wir das ganze Ding zusammenmalen und wir ein neues Ding drehen können, Vielleicht sollten wir 3 Lauchhörner machen. Auch nicht besser. Wir haben ja innen die Hülse, da könnten wir mehr Lauchhörner machen. Hält es mehr? Theoretisch? die inneren halten wir nachher nichts. Ja, stimmt. Man muss jetzt auch, das hat wirklich seit letztes Jahr gehalten. Das einzige Beschissen ist, dass wir die gleiche Arbeit nochmal machen müssen, die wir schon mal gemacht haben. Aber wir können dann das verbessern mit dem Antrieb. Ne? Ist doch schön, dass man gleich den Fehler sieht, oder? Stell dir mal vor, das wäre der Antrieb jetzt. Okay, das war jetzt Motocross in Euskirchen-Oinheim. Wenn euch das Video gefallen hat, liked uns in Instagram, Facebook, TikTok oder wo auch sonst. Macht die Glocke an und ihr könnt Abonnenten des Kanals werden. Das sind Premium-Abonnenten, die zahlen da ein bisschen was und unterstützen uns bei unserem Schmann. Bei unseren hochwertigen Vorhaben. Ich danke euch. Bis dann, euer Manuel Schad von SWD Sports.